Mahlzeit Freunde, willkommen zu einem neuen Video. Ja, heute nehme ich euch mal mit auf eine kleine Rundfahrt einfach. Meine Hausstrecke quasi, Ortskontrollfahrt, wie auch immer. Ja, mal schauen, ob heute was Spannendes zu sehen ist hier. Tankpreise, ja komm, was soll's. Ja, jetzt müssen wir noch eine schöne Zahl hinkriegen. 50. Jawohl. Ja, als erstes fahre ich zum Brunsee. Mal gucken, ob jemand dort ist. Und dann geht's weiter, ein bisschen Dalgo, Brieselang. Ja, die Klassiker halt hier in der Gegend. Demnächst werden auch wieder regelmäßiger Videos kommen. Ich war jetzt im Urlaub und konnte deshalb nichts aufnehmen. Jetzt habe ich wieder so mehr oder weniger Zeit, ein bisschen neben meiner Ausbildung aufzunehmen in der Freizeit, ja. Ja, der erste Teil meiner Strecke ist immer so ein bisschen entspannter, ein bisschen für viele vielleicht zu langsam. Immer hier mit 30 rumgammeln. Aber ich höre dann Musik und einfach ein bisschen genießen, dass ich unterwegs bin. Ein bisschen vorfahren geht auch klar, oder? Immer zur Mitte der Straße fahren. So, da sind wir schon fast am ersten Punkt angekommen. Sieht leer aus. Keiner da. Hinterhergeschaut. Eine Motorradfahrerin, ansonsten ist hier auch nichts. Kurzen Beschleunigungssound. Ich finde diese Schaltvorgänge finde ich so clean immer. Ohne Quickshifter. Da man sieht, wenn ich die auf 4000 Umdrehungen und dann Gas loslasse, dann knallt es so ein bisschen. Das war auch ein cleaner. So, normalerweise fahre ich hier immer links, aber manchmal auch geradeaus, weil dort die Kurven sind. Also die besten Kurven hier in der Umgebung. Nochmal ein bisschen zurückfallen lassen.
Und das, meine Freunde, sind die Kurven, in denen man Fahrschule lernt. Das Ganze können wir jetzt nochmal zurückfahren. Das war das schon. Aber hier haben wir auch noch eine schöne Auffahrt. Und ab geht's ins GVZ. Stopp. Frei. Oh, eine kleine Runde im Kreisverkehr drehen. So, ich wurde hier gerade noch von einem netten Motorradfahrer aufgehalten. Aber hier, ich weiß gar nicht, wie lange wir gequatscht haben, aber ziemlich lange tatsächlich. Gefährliche Kurve hier. Beim ersten Mal, wo man hier lang ist, hat man es nicht ganz so erwartet. Hinter diesem kleinen Hügel versteckt sich das Industriegebiet Brieselang. Und das finde ich eben auch ein ganz schönes Eckchen eigentlich. Hier waren wir auch neulich mit Mika zusammen. Da ist nochmal der Tennisplatz. In Anführungszeichen. Und den hatte ich ja nicht richtig gezeigt in dem Video. Aber jetzt habt ihr ihn gesehen. Da sind wir auch schon wieder in Falkensee. Ja, das ist immer eine kleine Runde. Kurz Berlin, Dalgo, Rohrbeck, Elstal, Wustermark, Brieselang und dann wieder Falkensee. Nichts Spektakuläres, kaum kurvig gefühlt. Und ja, dann gehört ja auch noch so eine kleine Falkensee-Rundfahrt quasi dazu. So, ich habe hier noch ein kleines Plätzchen im Wald gefunden. Und zwar wollte ich euch nämlich noch mal was zeigen. Ich hatte ja hier Probleme, dass sich das abschleift. Und was hier passiert ist, weiß ich nicht. Ob das vom Reifen irgendwie geht, ich kann es mir nicht vorstellen. Obwohl, nun ist mir neulich aufgefallen, dass das Teil der Bügel hier falsch rum angebracht war. Der hat dann hier unten immer aufs Schutzblech gedrückt. Und dadurch wurde das Schutzblech gegen den Reifen gedrückt beim sehr starken Bremsen, weil die Gabel so eintaucht.
Und daher kommen auch die Spuren. Vorher war das nämlich so rum. Oder es wurde bei der Inspektion falsch angebaut, falsch rum. So steht es auch in der Bedienungsanleitung. Was aber schon weniger Sinn macht, weil dadurch ja hier die Kühlfläche verringert wird, als wenn es andersrum wäre. Aber trotzdem ist es in der Bedienungsanleitung so. Und ich habe das dann in der Werkstatt gemeldet, wo die mir das gemacht haben. Und dann hat er mir angeboten, es zu kürzen. Das ist jetzt richtig schön sauber gekürzt. Also das Abgeschliffene sieht man nicht mehr. Und man würde jetzt auch, glaube ich, nicht erkennen, dass das Ding gekürzt ist, wenn man es nicht wüsste. Und hier gehe ich dann nochmal mit ein bisschen Farbe rüber. Und, ach ja, das hat er hier noch ein bisschen weiterhin zum Kühler hin verbogen, sodass es jetzt auch beim starken Bremsen nicht mehr da aufkommt. Deswegen mache ich dann da auch die Farbe rüber und dann sieht das Ding wieder aus wie neu. Ein Feini hat der Kacki gemacht und der hat Besitzer nicht aufgehoben. Das ist aber nicht gut, das macht man so nicht. Immer schön, wenn ihr Hunde habt, immer schön wegräumen die Scheiße, wenn er geschissen hat. Bitte, macht das. Nächste Kreisverkehr, die haben wir jetzt hier in Falkensee. Ey, das sind ja viele geworden. Man denkt ja mittlerweile, man ist in Italien hier, so viele Kreisverkehre. Heimatmuseum, war ich noch nie. Na gut, ja, dann war es das ja schon wieder. Fällt mir gerade auf. Ich muss ja Tschüss sagen, ne? Ja, ich hoffe, euch hat das Video gefallen, auch wenn jetzt nicht so krass viel los war. Ein bisschen mal meine Rundstrecke zu zeigen. War hoffentlich spannend genug. Und, jo, dann lasst gerne wieder ein Like da. Ich würde mich über ein Abo freuen. Und dann sehen wir uns im nächsten Video wieder. Bis dann.